Achtung! Bitcoin geht an die Börse. In Nordamerika, genauer gesagt Toronto, Kanada, ging jetzt ein Bitcoin-Fonds an die Börse. Das ist wirklich einmalig. Wir sehen uns genau an, was dies für Bitcoin bedeutet und welche weiteren Fonds wir für Bitcoin an den weltweiten Börsen erwarten können. Verpasse diese Top-Nachrichten der internationalen Experten zu diesem Thema auf keinen Fall, die ich für euch ins Deutsche übersetze, denn das könnte für deine Investition in Bitcoin und Krypto sehr entscheidend sein. Und da mich immer viele fragen, wo du als Einsteiger Altcoins kaufen und handeln kannst, empfehle ich dir die Top-Börse Probit. Derzeit gibt es eine neue Aktion mit der aufstrebenden Coin NagaSwap. Du kannst dir dein kostenloses Konto mit dem Link in der Beschreibung unten erstellen und an dieser Aktion teilnehmen. Und für die täglichen Trader als auch Anfänger unter euch habe ich unten noch einen zusätzlichen Link. Mein Name ist Carlos und damit willkommen bei täglich Bitcoin und Krypto. Lasst uns gleich mit dieser unglaublichen Neuigkeit, dass Bitcoin jetzt an der Börse gehandelt wird und die damit verbundenen Ausblicke starten. In Kanada ist jetzt der erste nordamerikanische Bitcoin-ETF an die Börse gegangen. Ein ETF ist ein börsengehandelter Fonds und diesmal ist er für Bitcoin. Damit kann jede Person weltweit über die Börse in Kanada in Bitcoin indirekt investieren. Das sind wirklich unglaubliche Nachrichten. Der erste nordamerikanische Bitcoin-ETF kauft 1032 Bitcoin an einem Tag, während der Bitcoin-Preis über 51.000 US-Dollar steigt. Der erste nordamerikanische Bitcoin-ETF von der Purpose Group aufgelegte Fonds verzeichnete in der vergangenen Woche ein enormes Wachstum, da dieser kanadische Bitcoin-ETF innerhalb einer Woche nach seiner Auflegung bereits 9.320 Bitcoin unter seiner Leitung hat. Von diesen 9.320 Bitcoin kamen fast 1032 Bitcoin vom Markt am 23. Februar, wo auch die höchste Liquidation in der Kryptogeschichte im Wert von 6 Milliarden US-Dollar aufgrund des Marktcrash zu sehen war. Dadurch verloren große Kryptowährungen fast 20% ihrer Marktkapitalisierung. Und hier in dieser Grafik können wir die riesigen Investitionen in diesen Bitcoin-ETF aus Kanada sehen. Wir haben unten auf der X-Achse vom 19. Februar, als dieser ETF startete, bis einschließlich 23. Februar die Daten. Und wir sehen, dass nach einer kurzen Anlaufzeit in den ersten 3 Tagen vom 19. bis 21. Februar die Investitionen danach am 22. und 23. Februar enorm gestiegen sind. Und das trotz dieser Kurskorrektur von Bitcoin oder vielleicht sogar wegen dieser Kurskorrektur sind riesige Unternehmen und Investoren über diesen Bitcoin-ETF, der jetzt an der Börse gehandelt wird, in Bitcoin eingestiegen. Und das sind wirklich unglaubliche Neuigkeiten. Denn damit ist es riesigen Unternehmen und Investoren möglich, ohne eine Bitcoin-Wallet oder ähnliches aufzusetzen oder auf eine Kryptobörse wechseln zu müssen, möglich, indirekt über diesen ETF in Bitcoin zu investieren. Der Purpose Bitcoin ETF, der erst letzte Woche aufgelegt wurde, hatte einen phänomenalen Eröffnungstag, als er am ersten Tag Bitcoin-Kontrakte im Wert von über 180 Millionen US-Dollar handelte. Dieser neu eingeführte Bitcoin-ETF erfuhr an diesem Tag enorm an Fahrt, während die meisten Future-Positionen aufgrund eines starken Preisverfalls liquidiert wurden. Die Auflegung des Purpose Bitcoin ETF in Kanada hat auch die Nachfrage nach einem ähnlichen börsengehandelten Bitcoin-Fonds in den USA erhöht. Und das ist ein sehr wichtiger Punkt. Jetzt, wo es in Kanada einen ersten Bitcoin-ETF gibt, der an der offiziellen Börse in Toronto in Kanada gehandelt wird, ist es auch ein sehr starker Impuls für einen Bitcoin-ETF in den USA, der bald in New York an der Börse gehandelt werden könnte. Und das wäre wirklich ein riesiges Ereignis für Bitcoin. Und hier tweetet auch Blockbot mit fast 50.000 Followern auf Twitter dazu, der Purpose Bitcoin ETF hat innerhalb von 4 Tagen seit seiner Auflage 9.320 Bitcoin erworben. Allein gestern wurden 1032 Bitcoin hinzugefügt, was einem gesamtverwalteten Vermögen von 474 Millionen US-Dollar entspricht. Die US-Aufsichtsbehörden haben bisher alle Bitcoin-ETF-Anträge abgelehnt, mit der Begründung, der Markt sei nicht groß genug, um einen ETF aufzulegen, da dies zur Marktmanipulation führen könnte.
Ein Verwaltungswechsel und die zunehmende institutionelle Einführung von Bitcoin könnten jedoch einen Katalysator für die Genehmigung des ersten Bitcoin-ETF in den USA darstellen. Die Bitcoin-Futures verzeichnen ein neues Allzeithoch. Der Bitcoin-Futures-Markt verzeichnete gestern sein höchstes tägliches Handelsvolumen, als die Märkte auf wöchentliche Tiefstände stürzten. Nicht nur der Futures-Markt, auch Spot- und Optionsmärkte verzeichneten einen der aktivsten Tage seit Monaten. Bevor wir zur nächsten Top-Nachricht kommen, wir bauen gerade eine geniale täglich Bitcoin- und Krypto-Akademie auf, eine einzigartige Lernplattform über Bitcoin und Kryptowährungen für alle Anfänger und Fortgeschrittene. Wir vergeben zu Beginn nur 10 Plätze, also werde ein Pionier und melde dich schnell auf unserer Homepage an unter täglichbitcoincrypto.com. Den Link findest du auch in der Beschreibung. Und hier können wir das sehr gut sehen. Wir haben eine Übersicht über das Handelsvolumen von sämtlichen Börsen von Binance, Bitfinex, BitMEX, Bybit, OKX, Huobi und vielen, vielen mehr. Und wir sehen auf der X-Achse von September bis jetzt Februar das tägliche Handelsvolumen. Und auf der Y-Achse sehen wir die zugehörigen Werte in Milliarden von US-Dollar. 50, 100, 150 und 200 Milliarden US-Dollar. Und wir sehen diesen Anstieg des täglichen Handelsvolumens sehr, sehr gut, startend von September über Oktober, November, Dezember mit einem großen Spike im Bereich Jänner und jetzt gestern wurde hier ein neues Allzeithoch vom täglichen Handelsvolumen erreicht, was uns signalisiert, dass noch mehr gehandelt wird. Es kommen immer mehr Personen in Bitcoin und vor allem auch durch den börsengehandelten ETF sorgen immer mehr Großinvestoren indirekt für einen enormen Preisanstieg von Bitcoin. Der CME-Futures-Markt stellte vorgestern, als der Zusammenbruch des Marktes begann, ebenfalls ein neues Volumenrekord auf. Und auch hier sehen wir das in einer Grafik sehr gut veranschaulicht. Es handelt sich hier um den CME, also den Chicago Mercantile Exchange. Es ist die weltweit größte Terminbörse mit Sitz in Chicago. Und wir sehen hier ein Volumen für Ethereum. Und hier sehen wir sehr gut, wie enorm dieser Anstieg des täglichen Volumens für Ethereum auf der Chicago Terminbörse ist. Von 8. bis 15. Februar haben wir einen nur sehr leichten Anstieg, aber ab 16. Februar bis einschließlich 22. Februar ist dieses Volumen enorm in die Höhe geschossen. Auf sage und schreibe fast 160 Millionen Dollar tägliches Volumen für Ethereum. Also wir können hier sehr gut sehen, dass Großinvestoren nicht nur in Bitcoin, sondern jetzt auch in Ethereum riesige Mengen investieren. Es ist jedoch sehr wichtig anzumerken, dass Bitcoin trotz eines Verlustes von mehr als 10.000 US-Dollar innerhalb von 2 Tagen nur 20% betrug, was angesichts der Tatsache, dass Bitcoin nach dem Chaos im März letzten Jahres unter 4.000 US-Dollar gehandelt wurde, ziemlich erstaunlich ist. Und genau darum geht es. Es sind zwar 10.000 US-Dollar, aber es sind nur 20% und im Gesamtkontext betrachtet von 4.000 US-Dollar auf jetzt fast 60.000 US-Dollar und wir sind noch immer bei diesen 50.000 US-Dollar. Was glaubst du, wird in den USA in New York an der Börse bald ein Bitcoin-ETF entstehen und hast du schon einmal an der Börse gehandelt? Schreib es mir in die Kommentare, ich bin sehr gespannt. Und denke an unsere geniale täglich Bitcoin- und Krypto-Akademie, eine einzigartige Lernplattform über Bitcoin und Kryptowährungen für alle Anfänger und Fortgeschrittene. Wir vergeben zu Beginn nur 10 Plätze, also werde ein Pionier und melde dich schnell auf unserer Homepage an unter täglichbitcoincrypto.com. Den Link findest du auch in der Beschreibung. Und gib dem Video ein Like, wenn es dir gefallen hat, und um weiterhin täglich informiert zu bleiben, abonniere meinen Kanal, um die aktuellsten Trends, News und Analysen der internationalen Top-Experten täglich zu bekommen. Vielen Dank fürs Zuhören und habe noch einen wunderschönen Tag.